Der Landmann kam voll Spott gelaufen und mehnte, heiz doch mit dein Ofen. De Teilung der Erde Der alte Zeiss saß auf sein Thron, oben in der Himmelsregion, und sprach zur Menschheit, »Jetzt greift zu, der Erde, die gehört euch nu!« Da hatten's alle furchtbar eilig, der Märsten rafften ganz abscheilig, und bei der großen Teilerei gab's manche saftsche Geilerei. Besonders schlagen sich in Haaren der Junker gleich in ganzen Scharen, die nahm sich frech an grote Felder, dazu noch Wiesen, Seen und Wälder, doch auch de Gofherndaden gien, sich ungeniert recht schen bedien, se schleppten reiche beide Lasten und staubten voll sich alle Gassen. Wie uffjedelt der ganze Kram, gemiedlich angeschlendert kam, der Dichter, der im Mondschein schwärmte, dieweil es gohr der Andern lernte. »Nut sei's!«, so rief er schwer gekränkt, »jetzt haste deine Welt verschenkt, und mir?« »Ich kann dich drum nicht lohm, auch nicht e Schnitzchen uffjehom.« Der Gätterfader tat verlächeln, sein Schädel hin und her bewechen, und mehnte truff, »Die Welt ist futsch!« »Doch schimpfe nicht und mach gem Putsch!« »Ich will den Himmel reservieren, und jederzeit beim Fabulieren, da kommste freilich bei mich hin.« »Nu wärst du wohl zu Friedenssinn!«